Hüp, hüp, Holland. Bald geht's nach Holland. Wieder mal. Wir waren in dem Dialog zwischen Anselmo und Carlos, also Vater und Sohn. Ja, Anselmo. Ein Liebhaber, der von einem Balkon aus die Schande einer Frau verkündet. Beweist das nichts? Dass es einen Schuft gibt, wohl, aber nicht, dass es eine Ehebrecherin gibt. Woher kann er das? Woher kam das denn, du Unglücklicher? Das musst du mir sagen. Ich war nicht da. Anselmo, ich sage es dir doch. Wenn du nicht glaubst, dann sag deine Meinung. Carlos, aus einem daneben liegenden Zimmer. Anselmo, es gab nur eines. Deines und Paquitas. Ach, Anselmo, warum siehst du mich so an? Carlos, ich sehe dich nicht an, Vater. Ich sehe in die Luft, ins Leere. Da, wo man hinsieht, wenn man nicht sieht. Weicht mit den Blicken seinem Vater aus. Anselmo fasst ihn am Arm. Ich sehe in deinen Augen eine sinnlose, entsetzliche Hoffnung. Entsetzlich, ja. Seit einer Weile ist hier alles entsetzlich. Aber sinnlos, warum? Weil ich die ganze Nacht bei der treuen Hüterin meiner Ehe zugebracht habe. Verstehst du? Carlos, ja. Aber ist das die Wahrheit? Anselmo, ich schwöre es. Du siehst mich nicht mehr so an wie vorher. Warum sagst du nichts? Was denkst du? Carlos, wir müssen zu einem Ende kommen. Steht hastig auf und geht nach rechts. Anselmo, wo gehst du hin? Ich will sie rufen. Adelina! Adelina! Adelina von draußen. Carlos? 7. Auftritt. Carlos, Anselmo, Adelina und Paquita. Carlos, nur eine Frage, Adelina, aber da geht es um uns, unser beider Leben. Adelina, auch ich habe eine Frage, Carlos. Ich kenne deine, jetzt höre meine. Du kennst meine Frage? Ja. Woher? Zeigt auf Paquita. Von ihr. Gut, dann antworte. Ist es wahr, was mein Vater behauptet? Adelina, es muss wohl so sein, wenn er es sagt. Ich weiß nichts davon. Carlos, es soll wahr sein und du weißt nichts davon. Ich verstehe dich nicht. Es mag wahr sein, was er sagt, aber ich weiß nicht, wie es zugegangen ist. Das weißt du nicht? Anselmo zu Adelina, du Nichtswürdige. Carlos, noch nicht. Zu Adelina, jetzt frage du. Adelina, du hast doch schon geantwortet. Carlos mit einer herzlichen Regung. Ich habe dich verteidigt, Adelina. Noch nicht, hast du gesagt. Das bedeutet zweifeln. Und das ist es, was ich wissen wollte. Ob du an mir zweifeltest. Bedeckt weinend das Gesicht mit den Händen. Paquita nähert sich. Ihr seid ungerecht zu der armen Adelina. Anselmo zu Paquita. Du weißt nichts anderes zu sagen. Paquita umarmt Adelina. Wirklich, ich weiß nichts anderes. Carlos, lasst mich mit ihr allein. Anselmo, aber wirst du auch ruhig sein? So, wie ich es bei dir war. Dann komm, Paquita. Paquita leise zu Adelina. Hab keine Angst, ich komme zurück. Carlos, macht schnell. Anselmo, ja, gehen wir. Führt Paquita nach links. Ach, mein armer Sohn. Paquita, was geschehen muss, wird geschehen. 8. Auftritt. Adelina, Carlos. Adelina sitzt weinend auf dem Sofa, Carlos beobachtet sie, während er aufgeregt hin und her geht. Endlich bleibt er vor ihr stehen. Adelina, weine nicht, beruhige dich und lass uns vernünftig reden. Bedenke nur, wer sich schuldig fühlt, weint so. Oder wer unglücklich ist, dann verteidige dich. Ach, mein Carlos, ich habe immer gedacht, du würdest mich verteidigen. Was kann ich denn so allein? Wahrheit und Ehrbarkeit vermögen alles. Das habe ich auch immer gedacht, aber jetzt sehe ich, es ist nicht so. Weiche meinen Fragen nicht aus. Such keine Ausreden, um Erklärungen zu vermeiden. Das Blut in meinen Adern ist mir ins Gehirn gestiegen und verwirrt es. Oder so drängt es sich mir zum Herzen und erstickt es. So wie ein Mann nur lieben kann, habe ich Adelina meine Seele geliebt. Denke daran,
Als die einen wie die anderen deiner Familie beschimpften, habe ich allein dich verteidigt und dich mit meinen Armen aus dem Sumpf deiner Abstammung gezogen, ohne zu fürchten, dass das Laster auch meine Stirn bespritzen könnte. Ja, ich weiß, du bist sehr gut. Nein, ich bin nicht gut. Ich liebe dich. Ich atme für dich. Ich arbeite und kämpfe für dich, um Reichtum und Ruhm zu erringen. Ohne dich ist das Leben langweilig. Die Tugend ein mehr oder weniger klingender, wohlklingender Laut. Die Hoffnung eine ewige Spiegelfechterei. Adeline, so hat er mich geliebt, ich wusste es wohl. Und jetzt haben sie es alle fertiggebracht, dass er mich nicht mehr lieb hat. Mein Gott, warum nur? Warum? Nein, noch nicht. Aber bedenke, mit einer solchen Liebe wie der meinen, mit diesem Glauben an dich, mit allem, was ich dir gesagt habe, kann man nicht ungestraft spielen. Wenn ein Mann so liebt wie ich und bereit ist, alles zu opfern, sogar die Liebe seines Vaters, und so leidet, wie ich leide, seit ich durch diese verwünschte Tür eingetreten bin, begnügt er sich nicht mit den Worten oder Tränen oder Ohnmachten und Seufzern, Adelina. Adelina, Carlos, so etwas beruhigt weder noch überzeugt es. Denn das macht es ebenso, die ehrbare Frau wie die listige. Ich weiß, es können ehrliche Schmerzensschreie sein, aber es kann auch gut einstudiertes heuchlerisches Theater sein. Und ich will, dass du mir die nackte Wahrheit sagst. Entweder um deinen geschlagenen Leib denen da draußen vorzuwerfen und ihnen zu sagen, ihr hattet recht, oder um mich mit dir in meinen Armen zu zeigen und ihnen zuzuschreien, Dummköpfe, Feiglinge, Verleumder, ihr habt gelogen, gelogen, das ist wie immer meine Adelina, meine Herzensadelina. Carlos, mein Carlos, die Angst erstickt mich, ich kann nicht mehr. Du kannst nicht mehr, das ist freilich bequem. Du musst können. Alle sind gegen mich, du auch. Ach Mutter, ach mein Gott. Carlos, ja Mutter, deine Mutter gehört dir allerdings. Aber sag nicht mein Gott. Denn wenn du bist, was behauptet wird, hast du keinen Gott, sondern nur deine Schmach und meine Schande. Mach dir klar, dass ich dabei bin, den Verstand zu verlieren. Dass ich sage es zum letzten Mal, eine deutliche Erklärung, stichhaltige Beweise, die offensichtliche Wahrheit brauche. Nein, ringe nicht die Hände, das überzeugt mich nicht. Du musst mir sagen, es war so und so, auf diese Art. Was die anderen sagen, ist nicht wahr. Aus diesem und jenem Grund, sie lügen. Und der Beweis dafür ist, verstehst du mich? Verstehst du, was ich will? Ja, ich verstehe dich. Ich werde tun, was du willst, was du befiehlst. Nein, das nicht. Die Wahrheit, nichts anderes als die Wahrheit. Ja, die Wahrheit. Ja, aber streich deine Haare zurück. Ich will dein Gesicht sehen. Streich dir das Haar zurück. Sieh mir in die Augen. Lass deine Hände in Ruhe und sprich. Sprich jetzt. Oder du wirst überhaupt nie mehr sprechen. Wie soll ich nur anfangen, indem du mir genau berichtest, was in jener Nacht geschah? Alina, ich ging mit Paquita hinauf und ging durch ihr Zimmer in meins. Und da war niemand, niemand, ganz bestimmt. Und dann habe ich das Fenster geschlossen. Du hast das Fenster geschlossen? Vergiss nicht, was du eben gesagt hast. Es konnte also keiner einsteigen. Keine lächerlichen Geschichten von einem nächtlichen Überfall. Du hast es gesagt. Aber wenn es wahr ist, warum sollte ich es nicht sagen? Adelina, Adelina, entweder bist du sehr dumm oder sehr unschuldig. In diesem Fall bin ich ein Schuft. Weiter, dann bin ich in meinen Alkoven gegangen. Ich habe die Tür von innen verschlossen und für dich und meine Mutter gebetet. Ich bin eingeschlafen, indem ich dachte, morgen kommt Carlos. Und am nächsten Morgen weckte mich die Stimme deines Vaters. Erst klang sie liebevoll, und zum Schluss so zornig. Was weiter? Ich weiß nichts mehr. Sie haben mich hergebracht, ohne mir den Grund zu sagen. Alle sahen mich so an, dass sie mich fürchten musste. Nur Paquita war freundlich zu mir, und ich dachte, das liegt daran. Es wird kommen, und ich brauche nur seine Liebe. Ich habe in diesem Leben keine andere Stütze, aber seine Liebe, die habe ich. Und jetzt sehe ich die auch nicht. Auch die habe ich verloren. Ach, mein Herzens-Carlos, sag, dass es nicht so ist. Sag, dass du mich lieb hast. Carlos, Carlos. Aber verstehst du denn nicht, dass ich Grund habe, verrückt zu werden? Ja, aber Grund, mich nicht mehr zu lieben, mich nicht mehr lieb zu haben? Nein. Hast du mir nichts mehr zu sagen, Adelina? Doch,
Dann sag es, dass du mein Carlos bist, dass ich dich liebe. Sie will ihn umarmen, aber er stößt sie zurück. Hörst du nicht, wie mir meine Stimme in meinem Inneren zuruft, und wenn sie sich doch betrügt? Ich. Die Zeit ist um.